Gemeinsam Wolfsburg leben heißt für mich viele interessante Menschen, viele interessante Gespräche, viele interessante Veranstaltungen und ich freue mich immer wieder darüber. Ich hoffe, dass wir euch noch überfahren haben. Gemeinsam jeden Tag aufs Neue die Stadt entdecken, lieben und kennenlernen. Herausforderungen zu stellen und diese dann auch zu lösen. Auch sich gegenseitig kennenzulernen. Gemeinsam leben in Wolfsburg heißt für mich miteinander Stadtnehmenden. Meine Familie und Freunde bei mir zu haben. Immer für meinen Bürgern im Stadtteil da zu sein. Für mich Wolfsburg ist der zweite Land nativ. Nach 52 Jahren, wenn ich in Sardegna bin, ist das unser Tag in Wolfsburg. Wenn ich in Wolfsburg bin, ist das unser Tag in Sardegna. Internationalität. Gemeinsam leben in Wolfsburg heißt für mich zusammen und Ziel kommen. Die kulturelle Vielfalt unserer Stadt zu genießen. Für mich Zusammenhalt. Gemeinsam leben in Wolfsburg heißt für mich Hilfsbereitschaft. Ich habe in Wolfsburg gelebt, dass ich in Wolfsburg gelebt habe. Ich habe in Wolfsburg gelebt. Meine Leben in Wolfsburg ist wie in Italien, weil ich bin ein Europäer. Gemeinsam leben in Wolfsburg bedeutet für mich, auf Menschen zu treffen, mit denen ich mal eine andere Facette Wolfsburg erleben darf. Aufgrund ihrer Kulturen und mir einfach zeigen, dass Wolfsburg mehr ist als nur eine Autostadt. Imparare Juni und agli altri. Ich bin ein bisschen am liebsten. Ich bin ein bisschen am liebsten. Ich bin ein bisschen am liebsten. Mein Leben in Wolfsburg bedeutet für mich, dass ich mich ein bisschen bemerkt, dass ich mich nicht bemerkt. Und ich habe keine Unterschiede. Vielfalt zu erleben. Das Leben in unserer Stadt zu genießen. Mit der Unterstützung der Wolfsburger hier im AOK-Stadion auf die Titejagd zu gehen. Zusammenleben und zusammenwachsen in Wolfsburg bedeutet für uns Beziehung leben, Begegnung, gegenseitiges Lernen, Abwechslungsreiche Angebote. Gemeinsam leben in Wolfsburg heißt für mich voneinander lernen und miteinander lachen. Gemeinsam leben in Wolfsburg heißt für mich offen sein für Neues und Neues zuzulassen. Vivir in Wolfsburg bedeutet für mich eine Bereicherung des Alltags zu erleben und stolz auf unsere Stadt zu sein. Gemeinsam leben in Wolfsburg heißt für mich einander offen und mit Respekt zu begegnen. Bedeutet für mich alle Gäste in Wolfsburg begrüßen zu dürfen. Gemeinsam leben in Wolfsburg heißt für mich auch gemeinsam lernen im Sinne einer weltoffenen und toleranten Stadtgesellschaft. Gemeinsam leben in Wolfsburg heißt für mich, dass wir auch in Krisenzeiten alle an einem Strang ziehen. Tolerant und bunt zu sein. Gemeinsam leben in Wolfsburg heißt für mich Vielfalt gemeinsam zu leben. Mit bezahlbarem Wohnraum für alle und nachhaltiger Lebensgestaltung, die insbesondere auch generationsübergreifend wirken soll. Gemeinsam in Wolfsburg zu leben heißt für mich gemeinsame Wege zu gehen. Gemeinsam in Wolfsburg leben heißt für mich voneinander lernen. Für mich leben wir zusammen in Wolfsburg, das bedeutet Toleranz und Bekämpfung. Gemeinsam leben in Wolfsburg heißt für mich Freundlichkeit. Das viele, viele Grüne in Wolfsburg zu genießen. Guten Tag, Pizzeria Belle Italia. Ich bin froh, dass wir in Wolfsburg in Wolfsburg arbeiten, in dieser bellen Gemeinde, wo wir tranquillisch arbeiten, mit Respekt und zu sein. Ich bin froh, dass ich mit offenen Augen durch Wolfsburgs Straßen laufe. Living together in Wolfsburg means for me family in green. Eskerin Uhevalti. Gemeinsam leben in Wolfsburg heißt für mich, uns von den verschiedenen Kulturen zu bereichern. Gracias, amigos. Teil einer offenen und vielfältigen Gesellschaft zu sein. Gemeinsam leben in Wolfsburg heißt für mich, Kultur zusammen zu gestalten. Gemeinsam leben in Wolfsburg heißt für mich, unsere Willkommenskultur zu leben und zu fördern und unsere Neubürger hier in Wolfsburg herzlich willkommen zu heißen. Vielfalt. Bei meiner Familie und bei meinen Freunden zu sein. Die Vielfalt einer Gesellschaft bedeutet Stärke und Bereicherung. Wir sind froh, in Wolfsburg eine multikulturelle Stadt zu haben. Gemeinsam leben in Wolfsburg heißt für mich, auch in schwierigen Zeiten füreinander da zu sein. Daran zu arbeiten, dass Vielfalt zur Normalität wird. Wolfsburg ist meine Stadt und ich lebe gerne mit 149 anderen Nationalitäten hier zusammen. Gemeinsam leben, gemeinsam wachsen in Wolfsburg bedeutet für mich, in einer jungen, tollen, aufgeschlossenen Stadt gemeinsam mit vielen Nationalitäten friedlich zusammenzuleben. Gemeinsam leben in Wolfsburg bedeutet für mich, zusammen etwas zu verändern. In einer vielfältigen, bunten und modernen Stadt zu leben, in der sich die verschiedenen Kulturen und Einflüsse gegenseitig befruchten. Gemeinsam in Wolfsburg zu leben heißt für mich, neue Erfahrungen zu sammeln. Gemeinsam leben in Wolfsburg heißt für mich, Fernes, Offenheit, Schulter an Schulter, Interesse am Mitmenschen, allem in allem eine große Herausforderung, aber gleichzeitig auch eine große Chance. In der Bibliothek Zugänge zu Informationen und Bildung anzubieten. Wo viele Kulturen, viele Sprachen aufeinandertreffen, jeder von jedem profitiert und man viel Spaß hat. Freundschaften in und aus aller Welt. Anderen Freude schenken. Wenn wir jeder Scherlieb, was hat man für einen Projekt mit mir, hätte man da vorwärts. Leben in Wolfsburg heißt für mich, in einer globalisierten Welt, dass es selbstverständlich und völlig normal ist, gemeinsam miteinander zu leben. Meine Jugendkultur und Leidenschaft ausleben zu können. Gemeinsam leben in Wolfsburg heißt für uns, Freundschaften schließen und Brücken bauen. Aufeinander zu achten und die Zukunft gemeinsam zu gestalten. Gemeinsam leben in Wolfsburg heißt für mich, eine tolle Mischung von allen. Wolfsburg ganz bunt. Die Vielfalt eines jeden Menschen zu akzeptieren, ihm offen und ehrlich zu begegnen und die individuelle Freiheit anzuerkennen. Gemeinsam in Wolfsburg leben heißt für mich, mit allen gesellschaftlichen Gruppen die Stadt gestalten zu können. Gemeinsam leben in Wolfsburg heißt für mich, bei aller Unterschiedlichkeit einen gemeinsamen Nenner zu haben. Gemeinsam leben in Wolfsburg bedeutet für mich Vielfalt. Bedeutet für mich als Bürgermeister in einer jungen und dynamischen Stadt friedlich und solidarisch zusammenzustehen. Gemeinsam in Wolfsburg leben heißt für mich, gerade in heutiger Zeit noch mehr zusammenzurücken. Jung, Vielfalt und Toleranz zeigen. Jungen, Vielfalt und Toleranz zeigen.